Baum. Und wir fangen mit der Verkostung an. Wir haben uns zwei Herausforderungen für Sie ausgedacht. Wir schicken ein Dosenbier und ein Flaschenbier gleicher Marke zuerst ins Rennen. Ist gut. Schmeckt die Jury den Unterschied, Dose oder Flasche? Ja, freilich. Und fangen mit dem ersten Test an. Es handelt sich um ein österreichweit handelsübliches Märzen-Vollbier. Mag ich net. Eigentlich sollten diese Biere dann auch gleich aussehen, was sie nicht tun. Das heißt, da ist schon mal irgendetwas nicht ganz korrekt. Ah, Mama Leone. Puh, was treiben wir denn jetzt da? Sie sind beide sehr gute Biere. Und das ist der gleiche Hersteller, beide? Der gleiche Hersteller, dasselbe Bier. Ist das jetzt korrekt? Ja, freilich. Jetzt schauen Sie mich alle ganz kritisch an, ja, wo ich doch vom Bier gar keine Ahnung habe. Aha, gefährlich. Reden wir doch einfach über Bier. Nach dem Feierabend vielleicht 14 Stück.